probiere ungefähr in der Mitte. Mach dir das Tausiger-Nötchen draus. So eine Praxis. Das mache ich am Schluss, wenn ich heimgehe. Es geht darum, dass wir 2 Bälle machen. Melanie, du musst gut schauen, Gast vor allem wichtig für dich. Ich sage dir nachher warum. Okay, ja, ist gut. Probier es mit dem hier. Das ist echt relativ einfach, oder? Wenn man trägt, Melanie, oder? Kehrt, zurücknehmen, wieder trägt. Dann verschwindet die Serviette da. Okay. Wandert da oben. Jetzt bist du dran, ist gut? Die arme Serviette wird so Welches wähle die blaue oder die gelbe? Ich nehme die blauen. Dann wäre es die. Ja. Gut. Du musst das gleiche wie ich einfach in die Hand nehmen, oder? Und gegen unten haben. Bin ich. Ja. In die Hand nehmen, gegen unten haben. Ja, Das ist gleich, also, ob du die oder die. Okay, Gegen unten haben. nur eine. Gegen unten haben. Ja. Die andere Hand bist du nicht. Ja. Okay. Kehren, oder? Ich gehe. Ja. Zum Kehren. Gut. Kannst du noch ein bisschen mehr? Oder? Ja. Perfekt. Ja, perfekt. Wie hat du drin? Kehr mal die Hand um. Soll ich es auftun? Ja, genau. Hey, das ist genial. 1, 2. Merci dir. Ja. Ihr seht, es ist schon definitiv dunkel geworden. Höchste Zeit, also wieder heimzugehen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es wieder heisst 52, 26. Tschüss miteinander.